Ah, Slavio, Stucky, Man's Hot. Oh! Oh, yeah. Oh. Guten Morgen miteinander und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Wie ihr seht, ist sau schönes Wetter. Wir sind hier gerade in Engelberg und in so einem Häuschen. Da hinten sitzt noch der Johnson. Johnson. Auf jeden Fall hat uns die Mobiliar eingeladen, dass wir hier einen Tag Skifahren können mit ein paar YouTuber und so. Das machen wir auf jeden Fall. Wir sind gestern schon angereist, weil wir gedacht haben, es ist ein bisschen lustig, wenn wir noch ein bisschen zu oben ein paar Sachen machen, und dort haben wir euch mitgenommen und yeah. Ja, wir sind jetzt so ein bisschen in Engelberg unterwegs und da ist so ein Springbrunnen. Glaubst du, der geht zusammen, wenn ich da raufgehe? Muss mal. Nein! Oh mein! Ich muss jetzt Licht, es muss gevloggt werden. Seht mir wie. Ist alles nass? Alles soaked. Soaked! Wir müssen jetzt noch eine Stunde hier verbringen. Oh, und du hast mich ganz nass gemacht. Ja, das ist das kleinste Problem. Aber ganz ehrlich, das ist einfach lustig. Ich habe meine Skisocken an, die braucht jemand. Rest in peace Skisocken auf jeden Fall. Alter, wie übel nice das alte Kino ist. Ist ein Raum frei, wo man reinschauen könnte? Oha. Da oben ist das Hotel. Oh, hello there. Nein, es ist das nächste Tag und auf jeden Fall Stucki hat es geschafft. Also, wir können schauen, wir haben jetzt noch eine halbe Stunde Zeit bis unsere Busfahrt. Ich glaube, wir gehen auf ein später und dann 25 Minuten später. Nein. Stucki Lifestyle. Too many tears. Gut, jetzt noch schnell Schlüssel holen. Tut's den auch noch da? Morgen. Das, boah, jetzt hat man voll. Oui! I just wanna see, I just wanna see the light. I just wanna see the light. Woo! Let's go. Ah! I just wanna see the light. Holla! Holla die Waldfee! Oh nein! Dude! Also herzlich willkommen zu der ersten Folge. Alter, Can und Stucki. Du bist stuck. Und Adi auf dem Lift. Ich fahr Ski, Ski. Jetzt ein Rap-Battle. Lass mal sounden. Ski. Also. Ah, jetzt wird's absolut cringy. Okay. Ski, Ski. Ah. Okay, machen wir nochmal, machen wir nochmal. Okay. Oh, da hat's gerade eine gelitzt. Ski, Ski. Maste. Maste. Und Saft. Okay, Saft. Ah. Oh. Okay. Ah. Ich kann jetzt irgendwie auf das dem Freestyle gerade auf der Beat. Okay, yeah. Stuck in the house. Auf der Piste hat's keinen Blitzkasten. Trotzdem bin ich ein Kasten. Yeah, Rhyme, Rhyme. This is Style. Und ich bin geil. Yeah. Und das ist ein guter Saft, Mann. Beim Skifahren brauche ich nicht so viel Kraft. Ey. Oh, wir sind hier auf dem Sessellift. Oh, wenn ich Skifahre, ist das Gift. Wenn ich andere vorbei drive mit meinem Flow. Ah! Das ist wieder weiter und dann jetzt war's egal. Okay, neue Wörter. Feuer oben und YouTube. Ja. Ah. Okay. Ah. Oh, MC Slay. MC Slay in the house. Sonntag, es ist Feuer oben. Du weißt genau, alle ihr haben keine Hoden. Das ist actually lit gewesen. Ski. Okay, das war mit der ersten Folge Stucki, Adi und Can auf dem Lift. Heut ist so ein schöner Tag. La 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 la. Herr Stückl, was sagst du zu den Bedingungen? Okay, merci für deine Antwort. Bis morgen. Let's go! Let's go! See a chance, I get up on it, making the moves that little me want. Like Dre and Quan, my bonnet's popping, big booty mamas. Well, in my dreams, I mean the T's and C's don't fade it clearly. Really want it, really need it. Damn, I'm nearly getting needy. I told the TV to tell you I'm ready, steady, Eddie. Finger on the trigger, hunting. Achtung, Can! And if you're not, either way, we dropping that shit. That's what you're to know. We inside, outside, over the top. Then I'ma hunt the cat and I'ma hunt you down and I'll toss you round in a what? I'ma shake it up, T-face faction, make you love your mate, relax, yeah. Never been trouble, just ring to raps. What about a whip on like now? Yeah, you people at the top, show your stripes. All you people at the top, show your stripes. Stepping on like that, wanna be so deep, it gets inbound. I'm eating treats that are made out of sound. What the fuck, what I wanna go hunt that cow. Too many T's. Also, dann würde ich sagen, ist das von dem Video gesehen. Ich mache jetzt hier noch Bernhard Russi Abmoderation. Wir haben hier eine schöne Piste, wie man hier hinten kann sehen kann. Wir sind heute den ganzen Tag am Titlis gefahren. Der Can hat noch ein Video hochgeladen. Ich folge Titlis. Er hat noch ein Video hochgeladen. Geht auf jeden Fall anschauen. Ist, glaube ich, noch lustig geworden. Auf jeden Fall würde ich sagen, sehen wir uns dann beim nächsten Video. Und ich gehe jetzt, wenn der Can mal weggeht, und ich gehe jetzt auf einen Sessel-Lift. Tschüss zusammen, abonniert meinen Kanal, bitte. Okay. Der Stucki ist ein fetter Sicht und der Can im Fall auch. 180!